in dem heutigen video möchte ich euch einen neuen god mode zeigen das geht auf der karte terminus und auf liberty falls leute ihr braucht dafür aber einen kollegen und ihr müsst gewisse augmentierungen schon freigeschaltet haben und ich zeige euch jetzt was ihr dafür braucht diejenigen die in den god mode wollen müssen beim juggernaut perk die augmentierungen schildkrötenpanzer und gehärtete platten freischalten und euer kollege der euch hilft in den god mod zu kommen muss unter feldaufrüstungen beim wilden wächter die augmentierungen phalanx und reparaturschub freischalten leute also das ist jeweils der erste den muss er freischalten und aufrüsten und alle die im god mode wollen müssen dann im spiel das juggernaut perk nehmen leute mit den zwei augmentierungen drauf die ich euch vorhin gezeigt habe und ihr müsst euch die drei plattenweste kaufen euer kollege der euch hilft mit dem wilden wächter der muss ihn komplett schon voll haben so dass er ihn benutzen kann wenn ihr dann so weit seid dann muss euer kollege einfach den wilden wächter benutzen und danach das spiel verlassen leute also mein kollege benutzt das hier verlässt das spiel und jetzt quasi kriege ich so gut wie kein damage und falls ich damage bekomme wird es vom schild abgezogen und jeder kill repariert mein schild also ihr seht leute wenn ihr durchgehend kills macht ihr repariert wieder euer schild also ihr kriegt quasi gar keinen schaden und das ist richtig overpowered natürlich gibt es auf der map einen besseren god mode aber vielleicht auf der karte terminus kann das ganz hilfreich sein der kollege der das spiel verlassen hat der darf nicht wieder rein joinen sonst verschwindet der glitch ansonsten war es das auch mit dem video ich hoffe euch hat das video gefallen falls ja lasst doch ein like da und schreibt mir die kommentare und wenn du in zukunft nichts mehr verpassen willst dann lass jetzt gerne ein kostenlos abo da und aktiviere die glocke damit auch in zukunft immer auf den neuesten stand bleibst danke fürs zusehen und bis zum nächsten video ciao